Servus, grüß dich und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von ReRaft mit dem lieben Manu, der wo grad a Mod mache wollt. Das stimmt allerdings. Hallo. Kannst du mal das Gebäude da vorn fiere gehen und überwach das von da herum? Was treibst du? Hallo. Wart einmal, wart, bleib stehen. Ich tu Jump'n'Run. Ah! Oh. Ich tu Jump'n'Runnen. Ja, kommst du da irgendwie um, auf den Zwarer? Also auf das kleine Mini-Gebäude, dass man von da hinten rumjumpen kann. Da oben is a Glos. Hammer mir die ganze Zeit im falschen Gebäude gewesen? Ja. Nein. Das is das Gebäude. Bin doch nicht doof. Ja, aber wir müssen erst das andere um, dass wir. Ich geh jetzt einmal in das andere Gebäude dort hin. Ich geh jetzt in das Gebäude da einer, da gibt's irgendwo a Glosfenster in dem Stock da oben, das wo hie is. Ja, was für ein Gebäude bist jetzt du? Im Dreier. Da wo unterirdisch der Einlass is. Okay. Da schau ich jetzt nochmal, ob man nicht irgendwo, irgendwie. Ich bin im verkehrten Gebäude. Hä? Na, du bist richtig. Bleib da. Dreh nochmal um. Kannst du von da, da umspringen? Da, wo ich bin? Ja, eben nicht. Wie kommen wir da in das Gebäude rein? Wo ist da, wo ich bin? Da, dreh dich um. Ja, ich weiß schon, wo du bist. Du musst da einmal um mich, quasi. Ich bin tot. Oh, nicht ganz. Gibt's doch gar nicht. Notice, key card reader out of order. Please use elevator in plantation area. Ab geht's nach unten. Ich komm. Ghetto Blaster. Hauptsache, wir haben Ghetto Blaster schon gehabt. Das war das Erste, das hat mir so angelocht. Können wir bestimmt die Scheibe rein, die wo wir gefunden haben. Nicht? Kommst du? Bin unterwegs. Ja, was für eine Area? Plantation Area. Plantation Area. Ah! Da der Kasten is. Aha. So, und jetzt? Ich hab ihn aktiviert. Es ist da gestanden, please use the elevator in plantation area. Ah, und das war's Elevator. Da ist der Elevator. Where are you? Kommst du? Kommst du? Ja, ich bin unterwegs. Wo bist denn du? Ich weiß es nicht. Kann grad nicht sprinten, ich weiß nicht warum. Du bist Schrott. Bist du? Bist du da gefahren? Elevator. Ah, hallo Manu. Ich hab grad irgendeinen Strom aktiviert. Du hast grad eine Tür aufgemacht. Wirklich? Ja, bei mir hier draußen hast du grad eine Tür aufgemacht. Ich geh da jetzt, da, die ist aufgegangen. Wir müssen aber in den Elevator. Da müssen wir noch irgendetwas aufmachen. Ich denke auch. Ich stirb gleich. Ich hab das andere noch repariert. Ich glaub, da ist jetzt offen. Ich glaub, das war's. Es stromt mir zumindest nicht mehr. Strom ist weg und da ist der Elevator. Warte, ich komm schon. Ja, ich loote noch alles. Elektrischer Reiniger. Do is der Elevator. Do geht's net weiter. Was is do? Loading Bay. Do hammer herkommen. Das Rätsel scheint endlich gelöst. Minus 4. Genau, do kommen mer auf minus 8 und 0. Tschüss. Bist du auf minus 8? Na, auf 0. Hat die Holdi. Ich hab geschaut, ob ma do was tun kann. Ich möcht schauen, ob ma die Tier noch, ich möcht schauen, ob ma die Tier aufmachen kann. Ja. Perfekt. Komm. Wo fahren mer hin? Nach oben. Okay, nice. Ah! Alter! Die haben mich am Scheimer da in dem Phasmophobia da, ich sag dir, Wahnsinn. Oh, da hab ich Geburtstag gehabt. In dem was? Ich weiß nicht mehr, wie das Scheißdorf heißt. Tangaroa. Ja, sag ich ja. Am Marken. Ah, nein, nein, machst du mal Schnaps. Das ist auch noch nicht. Saufen wir mal eine, oder wie? Saufen wir mal. Saufen wir mal. Kriegen wir schon. Ich glaub, da ist was kaputt. Genau, das ist das Fenster, was ich die ganze Zeit gesehen hab. Kann man da noch rein? Nein, kann man nicht. Okay. Mann, du. Ah, bis am Rotz! Ja, sonst nix mehr. Ja, meine Pfeile. Also Pfeile. Meine Pfeile. Da schön. Ja, sonst nix mehr. Gold, Gold, mehr Gold. Wir möchten noch einen Ghetto Blaster. Da ist eine Treppe, da ist eine Treppe. Ja, zweiter Ghetto Blaster. Da ist er, Gold. Zweiter Ghetto Blaster? Ja, wir brauchen einen zweiten Ghetto Blaster, als jeder einen hat. Also, glaub ich. Ei, zack, und da laufen die am Scheimer. Ja, Robotech nennt man das. Na, schalt mal wieder an, das kannst du nicht anhören. Die Robotech. Da hat jemand seinen Koffer stehen lassen. Schau auf, was in deinem Koffer drin ist. Meistens, wenn sie einen Koffer stehen lassen, ist nichts Gutes nicht drin. Nein, da ist mein Pupsi drin. Ist das an der Fenster? Kann man jetzt noch was weiter rauf? Nein, da ist eh Ende. Okay. Ist eh Ende? Mhm. Tschüss. Hui. Da wollt mer hin. Schon die ganze Zeit. Oh, Gott sei Dank. Eine ganze Folge hat's uns genervt. Hallo. Hi. Ich kann da mal meine Lampe aufsetzen. Meine Rüstung ist ja schon hin. Ja, weil. Was? Oh Gott, ich hab nimmer viel. Ja, halt nicht so lang. Aber Na, nicht wirklich. Bei den nächsten Updates warte ich eigentlich schon drauf, dass das Ding kommt. Metallrüstung. Das glaub ich auch, irgendwie sowas. Ui. Where are we? Hello? Hello? Hello. We are the people from the world. Den Aufzug gerufen. Yes. Ja, vor allem zweiten auf. Eins, zwei oder null? Zwei. Ich nehm da mal null. Nimm mal null. Nimm mal null? Ja, weil vielleicht können wir unter die Tier aufmachen. Weißt du, was ich mein? Hinweis. Abschrift. Nein, Sir, Sie haben nichts Feindseliges getan. Sie singen nur. Es klingt wie Malaiisch. Wir hoffen, wir konnten die Wasserwerfer. Ja, Sir, ich bin bewaffnet, aber wenn ich offen sprechen darf, wir haben keinen Grund. Nein, Sir, jawohl, Sir. Tulay sagt, wir sollen auf sie schießen, aber nicht töten. A Klavier? Mir kemmen uns a Klavier kaffe? Dude. Ja, ich möcht so Blümchen do. Die han voll süß. Ja, jetzt wart. Wie viel Münzen hammer denn? Mann, du, geh weiter jetzt. Mir hammer 12 Münzen. Mir kennten uns alle Pflanzen emol kaffe. Ja, aber Klavier? Ja, Klavier aa vielleicht. Das stimmt uns dann aufs Schiff. Ich hoff, es kemmen koi große Viecher. Ich hab nur Metallpfeile. Ich hab gar nix mehr. Emergency Bridge Launch. Hinweis. So, do is a Sagel. Bauplan, großes Lager. Oh. Hey, wart emol, ich kann lesen. Ja, do is nix zum Lesen. Cool. Ich glaub, das braucht ma noch. Oh, leck. Was tust du? Oh Gott. Hä? Emergency Bridge Launch. Ich glaub, das is wieder nochmal was anderes. Das is jetzt nix. Da, die Leiter kannst du aber lassen. Mit dem Passwort. Ah, so. Geh, leck mich doch alles am Arsch. Und sonst is do nix. Stell mich in den Aufzug ein, das is wenigstens a gute Musik. Aber ob uns das Steht da in den Notizen zum Sagen hat? Wart einmal, ich weiß was. Was denn? Ja, na, das Tangora-Zeichen. Na, hat net hingehört. 7779 war's net. Das Tangaroa. Aber ob der Hinweis net was zum Sagen hat. Bleib du herum. Okay. Jetzt oder du hättest mir en Ghettoblaster da lassen könnt. Was? Was denn? Komm runner und hilf mir. Was tun wir denn? Sag ich dir gleich. Was is em denn jetzt schon wieder eingefallen? Hallo? Mach mal deine Notizen auf. Yes. Tranquist St. Straße. Exterior Lane. Passatstraße. Straße. Partisan Road. Wir müssen vom Papier und so weiter die Dinge herausfinden. Hausnummern. Das heißt, du fangst von unten, ich von oben. Das heißt, ich geh in Tranguil Street und du in Pakistan Road. In Pakistan Road. Wo is denn die? Ja, das is jetzt die Frage. Exterior Lane. Das, wart einmal. Ja, das war schon mal ebbs. Exterior Lane, da bin aber ich auch. Da braucht ma en Burger, den hab ich da. Burger is Franklin. Nummer 8. Burger is Nummer 8. Schreibst du irgendwie mit? Wart einmal. Nummer 4. Tranquil Street. Da braucht ma en Taucher. Und da is Partisan. Gehst du in Partisan Road? Ja. Ja, ich muss aufschauen. Ah, der Barbier is 4. Barbier 4. Barbier is 4. Tranquist. Bazaar Street. Na, passt net. Das is der verkehrte Barbier. Das glaub ich ja. Der is weder an der Partisan noch an der Tranquil Street. VR Arcade. Ja, passt schon. Arcade is 4. Ich geh in Partisan Road. Also haben wir 4, 8. Also ich geh Partisan Road. Und dann brauchen wir noch en Barbier. Papier is der letzte, den wo ma noch brauchen. Und der is am Anfang ganz links hinter. Ich hol schnell ein Papier. Hast du Partisan Road? Na, ich hol jetzt ein Papier. Dann mach ich Partisan Road. Gerne. Oder? Gerne. Floating Fashion. Nummer 3. Ja, wäre 3. Also haben Das letzte is a Dreier. Partisan Road. Dann geht uns nur noch Bazaar Street an. Die Money is da herrennt. Bazaar Street. Da is er. 1. Dann hätten ma 4813. Ab zum Turm. Bin da. Nein, noch nicht. Wart, komm schon. Ba. Ghetto-Musi läuft schon wieder. Ja, gefällt mir. Hat der unendlich Akku? Oder verbraucht sich der? Ja, ja. Nein, nein. Okay. 4, Gebäude. 8, 1, 3. Wow! Wow! Oh mein Gott. Boah, leck mir am Arsch. Mann, du? Ja. Glaub, mir haben's kaputt gemacht. Hallo? Smithers? Du, Mann, du? Ja. Was haben wir gemacht? Ich glaub, das war. Was denn? Hä, was haben wir da? Wir haben es gesprengt. Hä? Keine Ahnung. War das der krönende Abschluss? Ich schau mal geschwind in die Erfolge. Liegt da jetzt irgendwo was umeinander? Gut, dann suchen wir die Kapsel einmal im Wasser, oder? Vielleicht finden wir ja die. Schwimmen. Schwimmen. Der Hai tut damit. Der Hai? Ich geh über Tangaroa. Weil irgendwas muss es ja noch geben. Ja. Das gibt's ja nicht. Auf einmal knallt's und das war's, oder wie? Mit Bumm macht Kabumm. So ungefähr. Hast du was gefunden? Bis jetzt noch nicht. Da vorne liegt was. Oder? Ist bloß der unterirdische Eingang. Bin mir nicht sicher. Ich hab's. Wo bist du? Ich hab's. Bist du rechts rumgelaufen? Mhm. Na, links. Dann bist du ein bissel weiter wie ich. Schwimm einfach weiter. Ja, kann ich nicht mehr, weil der Hai tötet mich. Bis da bei dir bin. Also lauf ich. Ja, kannst du. Muss Asset linke. Asset linke 4. Kommst du? Bist du weiter über den zweiten Exit? Mhm. Okay, warte. Dritter, glaub ich. Ich bin unterwegs. Dritter Exit. Wahrscheinlich wird's weitergelaufen in dei Richtung, weil Oh, ist das das riesen Schiffsteil, du? Wo bist denn du? Ja, das is. Hallo. Was bringt uns das? I don't know. Auf alle Fälle is alles leer bei mir. Was leer? Mei Lampen. Hauptsache er hat's Radio draußen. Alle? Ich hab noch, glaub ich, volle Lampen dabei. Außer ich hätt's grad aus dem Inventar rausgeworfen, das könnte auch sein. Ich hab Saft braucht, aus Versehen. Is egal, kann nicht so schlimm werden. Also da geht's eine. Und da kann ich nimmer auffe. Ja, eine da. Deswegen gehen wir da eine. Hey. Kiste. Alles debeert und verwest. Ein Hinweis. Ja. Ich werde mich nicht mit Entschuldigungen aufhalten. Ich weiß, dass du dein Bestes getan hast. Tangaroa basiert vollständig auf einer theoretischen Grundlage mit Motoren, die kaum getestet wurden und bemannt von Narren, die nicht auf die anstehenden Aufgaben vorbereitet waren. Tangaroa war vom ersten Moment auf hoher See dem Untergang geweiht. Wir mussten einfach Festland erreichen. Die Floßleute haben ihr Floß an der Blase festgemacht. Ich dachte, sie würden versuchen, ins Innere zu gelangen, aber wenn wir sie hineingelassen hätten, hätten wir keine drei Tage überlebt. Die Meuterer vor der Tür glauben, dass mein Schießbefehl eine Fehlentscheidung war. Aber sie sind nicht diejenigen, die schwere Entscheidungen treffen müssen. Ich wünschte, ich hätte eine bessere Entscheidung getroffen. Das ist der Grund, warum ich die Haustiere zusammengetrieben habe, um zu verhindern, dass die Leute Verzweiflungstaten begehen, wenn das Essen knapp wird. Sollen sie mich doch als Monster beschimpfen. Es ist genau das, was sie brauchen. Ein riesiges, schreckliches Monster, eingeschlossen in einem Cockpit mit zwei Dutzend Idioten, die früher über die Welt herrschten. Was ich getan habe, wird ihnen helfen, ihre Anstrengungen zu bündeln und ihnen die Kraft geben, diesen Ort zu verlassen, auf die eine oder andere Art. Und wenn der letzte Mann von Bord gegangen ist, werde ich der Letzte sein, der Tangaroa verlässt. Varuna Point and more is coming in the third chapter. Varuna Point. Leute, das ist fast das Ende einer Saga auf unserem Kanal. Na, fast. Wir werden noch ein, zwei Völgelchen machen. Wo bist denn du? Dann, glaub ich, war's das. Ja, ich bin draußen. Ich komm auch nach oben. Da drin ist ein Fenster. Du fährst aber en Glaulig. Schon. Schon irgendwie. Tja, Leute. Aber wir werden sehen. Es gibt bestimmt noch ein bisschen was. Ein bisschen was rauf kommt noch. Ja, wir werden unser Floß noch fertig bauen, dann fürs dritte Kapitel vorbereiten und ja, also so ein, zwei Folgen werden's noch werden. Denk ja. Und auf alle Fälle bedanke ich mich bei euch schon mal, auf einmal jetzt, nein, im Vorhinein schon mal bei euch fürs Zuschauen. Falls ihr's nur die Storys sehen wollt, ich kann's reden nimmer, es ist einfach zu lang heute schon. Gut, und ja, nächsten Montag geht's dann nochmal weiter, ein, zwei Folgen kommen noch und dann müssen wir uns irgendwas Neues einfallen lassen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci, ciao.